I don't know. Allgemeinwissen. Hoch. Der Puls ist hoch. Wie hat der Song geheißen? Kawakasi. Ob ich Angst habe? Ein bisschen. Ah. Fuck you, any mom, any sister, any job. Kann das sein, dass es ein Olivia Rodriguez ist? A, B, C, D, E, F, you and your mom. Take me, taste me, while my body's slowly levitating. Lift me up, A-Wing. I just can't get you out of my head. Boy, you're nothing, is all I think about. Uf mim Grabstein muss dein Name stehen. Und drunter nur ein Satz, und zwar in schwarz, Helvetica. I don't know. Wie hat der Song geheißen? Kawakasi? Ah, Kawasaki. Stell die scheiß Musik ab, es zähl mich ab, wenn ich das Song muss. Ich schätze 2016. Ah, 2013. Macarena. Stromae. Missy Elliott. Work it, let me work it. Albumcover raten, kennst du diese Platten? Billie Eilish, Happier Than Ever. Harry Styles. Ich weiß noch, dass ein Song Watermelon oder so geheißen hat. Bist du zufrieden mit deinen Antworten? Ich glaube, meistens schon. Ich hatte zuerst Angst, ich würde nur eine Frage oder so können beantworten oder gar keine. Und das ist jetzt zum Glück nicht so gewesen. Merci vielmals fürs Popquiz und fürs Zuschauen.